Untertitelung des ZDF für funk, 2017 Wie besessen? Aber wir beide waren Freunde Du musst mir irgendwas ins Glas getan haben Aber einen Freund verraten Wer sowas macht, das Dreck Nein, ich kenn dich doch schon mein ganzes Leben lang Ich hab recht Mit jedem Wort, das weißt du auch Wie würden sie denn reagieren, wenn der eigene Bruder mit ihrer Frau schläft, hä? Da wurde eine Grenze überschritten, nur nicht das erste Mal Doch du erinnerst mich an einen, mit dem ich mal verheiratet war Das ist verschissen, wie? Mach dir nichts draus, das kommt vor